Wir wollen feiern die ganze Nacht Wir feiern bis der Tag erwacht Wie kann was auch passiert, wir bleiben hier Wir wollen feiern zu los nach Pi Der Weg schweigt verloren in die Ferne Geld am Glück verloren zu zweit Das Leben hat es mit der Beine Ah, du geile Sau, meine Güte Heute gut gemeint Zusammen Wir wollen feiern gegen die ganze Nacht Wir feiern bis der Tag erwacht Wie kann was auch passiert, wir bleiben hier Wir wollen feiern zu los nach Pi Wir wollen feiern die ganze Nacht Wir feiern bis der Tag erwacht Wie kann was auch passieren, wir bleiben hier Wir wollen feiern zu los nach Pi Check, check, ein, zwei sind wir drauf Jawohl, das ist Neon hier mit der Kerstin Einmal nochmal rückwärts sagen jetzt los Wahnsinn, Wahnsinn Wir haben überhaupt keine Zeit und die Kerstin kommt überhaupt nicht zu Wort Das ist total toll hier Wir sind ja auf der Kirmes, aber von daher müssen wir ein bisschen Kirmes machen oder nicht Wir sind die Kranke, sag mal so Das ist aber Neon Was ist los bei euch im Moment, man sieht euch kaum, ihr seid nur unterwegs Man sieht uns kaum, keine Ahnung, ich bin irgendwie die ganze Zeit unterwegs Das sind die Auftritte Letztes Mal hab ich euch gesehen, da war der Urlaub in Ägypten Du hast uns das letzte Mal gesehen, warst du auch da im Hotel? Habt dich gar nicht gesehen In der Zwischenzeit hatten wir schon jede Menge Auftritte Ich glaube der Rekord war 5 an einem Tag Bei Tanz Ende Mai, also wir sind schon unterwegs Du bist nur an den falschen Orten Außer Frage Und sonst geht's euch gut Uns geht's super Wir haben heute leider ein bisschen Zeitstress Ich komm grad von der Hochzeit und wir müssen direkt wieder weiter Aber wir freuen uns natürlich immer, wenn wir dich treffen Und dir noch ein, zwei Fragen beantworten können Machen wir gerne Wunderbar, sag mal Krange Was haltet ihr davon? Krange ist insofern interessant, weil Ohne jetzt genau ins Detail zu gehen Ich wohne da Man sagt mal so 50 Meter, 100 Meter Ungefähr Meter So Ja so ein Meter, vielleicht plus zwei noch Aber Krange, klar, Kirmes statt, aber für so eine Veranstaltung optimal, oder? Ja mega, also die Leute feiern total gut mit Wir haben richtig Spaß gehabt, also wenn das immer so ist, ja, dann macht der Beruf echt Spaß Ich hab heute schon mehrfach gesagt, also ich geh mal davon aus, wir sind zum ersten Mal hier, aber nicht zum letzten Mal Ja sehr gerne, also wenn das Wetter auch beim nächsten Mal so mitspielt, dann bin ich gerne jeden Tag hier Das ist ja so geil, so eine geile Stimmung, dann so ein geiles Wetter Ein paar ganz gute Lieder waren auch dabei, glaub ich Macht Spaß Okay, ich entlass euch mal, weil ihr habt wirklich Stress Jungs, ich wünsche euch alles Liebe, alles Gute und danke euch Ja danke und viele Grüße an euch alle Ciao Ciao Wenn du mich ansiehst, ich dich spür, dreht sich alles, sich alles, alles in mir. Durch und durch, bis in jedes Molekül. Nimm einen Herzschlag, tanz darauf, hör nie wieder, nie wieder, nie wieder auf. Lass mich los, lass es so, wie es ist. In dieser Nacht, in dieser Nacht, oh, bleiben alle Uhren einfach stehen. In dieser Nacht, in dieser Nacht, oh, werden wir die Letzten sein, die gehen. In dieser Nacht.